Heimlich Geleit von Richard Demel aus der Kindergarten Mein Töchterchen, mein Wunderchen, du konntest kaum alleine stehen, da hobst du schon, um mitzugehen, die kleine Hand, so oft ich ging. Nun sollen wir uns wiedersehen und kennen uns nicht mehr. Und fühlte dich doch mit mir gehen, mein Töchterchen, von Land zu Land, so weit ich ging und blieb vor mancher Türe stehen, in der ich glaubte, dich zu sehen, mein Wunderchen.